Hey guys and welcome back to another vlog. Heute nehme ich euch mit und zwar gehe ich auf einen kleinen Trip mit meiner besten Freundin. Es ist der 31. Dezember und yes, wir gehen heute Skifahren. Darum ist es auch erst 6:30. Gehen wir in ein Hotel, haben dort ein Silvesterdinner, können uns schick machen und dann, ja, starten wir ins neue Jahr und ich nehme das Ganze mit. Yes. Hella excited. Ich weiß auch nicht, ob ich viel wird filmen. Wahrscheinlich wird es eher ein bisschen kürzerer Vlog. Aber ja, ich denke, das muss ich festhalten. Genau. Ich kann euch mal meinen Koffer kurz zeigen. Ich habe einfach ein Jäckchen, Socken, Pulli, Unterwäsche, dann noch für morgen einfach das Outfit. Und da ein bisschen Spiele, dann Sachen, Beauty, Hygienezeug, Kamera, Moskau für den Cheers, meine High Heels und ein Kleid für heute Abend. Vermutlich werde ich sie gar nicht anlegen, aber ich habe gedacht, ich nehme sie mal mit, habe ich die Option. Ja, ich mache mich jetzt noch ready und ich nehme euch heute ein bisschen mit. Ich freue mich und ja, ich wünsche euch ganz viel Spaß bei dem Vlog. Hey Friends, wir haben es geschafft. Wir sind angekommen. Hinter uns schön Berg und hier unten unsere Skisachen. Kurz vor der 9, es ist schon richtig voll, aber noch nicht ganz voll. Also müssen wir uns spurten, dass wir gleich oben sind, dass wir nicht lange anstehen müssen. Und ja, bis jetzt ist das Wetter, glaube ich, schön. Dort oben scheint die Sonne. Ich hoffe, es ist auch wirklich dort, wo wir sind. Und ja. I'm dreaming, you're wondering, we're waiting. When does a life begin? I'm flying, you're walking, we're going somewhere, we're in between. Your daylight, nighttime, we're twilight, we're Friends, nachher. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los! Building up chemistry. Fire inside me, it lights me, building up chemistry. Friends, wir machen gerade eine Pause. Das ist dein Händchen. Wir sind jetzt gleich in der letzten Abfahrt und davor ist eine richtig geile Aussicht. You take me closer, you hold me out in the open. We're falling deeper, and I know that we'll never be broken. Our bodies Ja, was? Ja. Ja. Mit diesen Hosen, was erwartest du? Hallo. Grüezi. So, meine Freunde, wir sind in unserem Hotelzimmer angekommen. Jetzt kommt die Tour und zwar wäre das unser schönes Bad. Schon mal ein bisschen eingerichtet. WC, da ist ja eine Badewanne. Genau. Und dann haben wir hier einen Schrank, zwei Schränke mit einem Safe drin. Da hat es noch Decken, falls wir kalt haben, und eine Föhn. Da ist auch noch ein Schrank. Dann schönes Schlafzimmer. Da haben wir einen schönen Fernseher und da ist ein schönes Bett. Da haben wir ein schönes Willkommensgeschenk. Geile Snacks und Drinks, also wir werden sicher nicht verdursten, das ist unser Kram. Und jetzt das Geilste vom Ganzen. Es ist natürlich ein bisschen bewölkt, aber sonst ist da echt eine geile Aussicht. Ich hoffe, morgen Morgen wird die Sonne da aufgehen und dann wird es ein schöner Sonnenaufgang. Und dann werde ich das noch filmen. Und dem gehört das Auto. Ja. Ist wieder ein bisschen schepsi parkiert. Weiß auch nicht wem. Also, wir sehen uns. So Friends, wir haben uns jetzt ready gemacht und in Schale geworfen. That's the fit for tonight. Und ja. So Friends, wir sind wieder in unserem Hotelzimmer. Ein bisschen früher, als wir gedacht haben. Es ist 9:15. Wir sind am 7. Uhr unten gewesen. Wir haben richtig Bock gehabt auf ein Silvester-Dinner. Oder sie hat ja gesagt, wenn uns sozusagen das Silvestermenü nicht passt, können wir noch à la carte. À la carte ist gesehen, ein Salat, eine Suppe, ein Menü. Ich weiss nicht genau, was es war. Und noch irgendetwas. Silvestermenü ist 3 Gang, 4 Gang und 5 Gang. Und es hat uns einfach nicht so gepasst. Und dann haben wir einfach Salat genommen, weil wir dachten, wir können nicht einfach nichts nehmen. Und dann haben wir das Wasser noch genommen. Und nachher haben wir uns einfach gedacht, wir bestellen etwas. Und das haben wir auch jetzt gemacht. Geile Pizza. Genau wie letztes Jahr. Und da haben wir noch geile Cannelloni. I have to show them because they're gorgeous. Das Problem ist, wir haben kein Besteck und er hat gesagt, er hat eben das Gerät vergessen zum Zahlen, weil wir mit Karte zahlen, wenn wir kein Bargeld haben. Das ist er jetzt geholt, haben wir angerufen, er soll noch Besteck bringen. Und das war etwa vor 10 Minuten gewesen. Ich habe ein bisschen Befürchtung, dass er es vergessen hat. Das einerseits ja geil wäre, dann müssen wir nicht zahlen, aber andererseits wissen wir nicht, wie wir die sollen essen. Ja. Auf jeden Fall haben wir das jetzt noch unserem Getränk. Und wir wollen jetzt schon, wenn man keinen Kühlschrank hat. Man hört schon, sie wollen recht Feuerwerk ab, aber leider sieht man noch nichts. Aber am Mitternacht werden wir uns dann hier flexen mit Decke und dann werden wir das geile Spektakel anhören. Auf jeden Fall werden wir jetzt noch ein bisschen unsere Pizza snacken, ohne Messer. Oh mein Gott, mein Akku blinkt. Boah, geil. 21. Das ist nice.